Du, sag mal, keine Gratis-Goodies? Dann kaufen wir welche. Körperpanzer. Nanomet-Sonden. 50, geht schon. Sammelbares. Im Nordwesten. Für 500. Macht das Sinn? Sehen wir gleich. Aber bumm, jetzt ist besser. Ein größeres Magazin. Hol ich mir. Denn das Magazin wollte größer sein. Ja gut, es wird wieder eine chaotische Geiselbefreiung. Wahrscheinlich, oder? Was war das? Also ein Aufstieg. Jawohl. Wieder Rambo höchstpersönlich. Und meine Pfeile krieg ich wieder, oder? Aber der Knabe da. Beschützen Sie die Geisel, bevor sie erschossen wird. Oder sonst wie getötet. Der macht nix mehr. Hat der Hosen geschossen. Wo soll das sein? Kommen Sie doch mal kurz her, bitte. Walter Quatschnick. Sie haben der Menschheit einen Gefallen getan. Meine Belohnung möcht ich haben. Tolle Insel. Ich hoffe nur, das Vieh, das in mich reingekrochen ist, kriecht auch wieder. Ja, das Sammelbare. Oh Gott, schau mal, das ist so. Und ich befinde mich, wo bin ich jetzt? Und, Mann, wo war das? Ja, da bin ich. Er hat mich zurück zur Garnison, die sagen. Okay, Shop, altes Haus. Meine Verbesserung. Alter, schau mal diesen Schießprügel an. Der kann doch bald nimmer tragen. Aber er müsste mehr Schaden ausrichten. Die war mir lieber. Also, Buam, ich würd sagen, wir machen eine Mission. Okay, Doc. Und dann gibt's eine Pause. Erzählen Sie mir von dem Silo. Das ist das Hauser-Labor. Das Herz der Blutdrachenforschung. Und die Zuchtstation, wo die Drachen aufwachsen. Zuchtstation? Sloan. Sagen Sie mal, Doc, wie sind Sie nur bei diesem Irren gelandet? Nachdem die USA die russische Invasion mit der Atombombe gestoppt hat, hatten wir kein Zuhause mehr. Sloan gab uns eins und ein Ziel. Wir wussten ja nicht, was er vorhatte. Also gut, Doc. Aber jetzt ist Sperrstunde im Brutkasten. Missionsziel: Ins Hauser-Labor eindringen. Dort eindringen. Macht des dann Sinn, wenn ich des alli kaputt mach? Wo geht do eini? Wahrscheinlich do vorn, oder? Aber hoppla. Ja, Mann. One Cyborg mit Kurzschluss. Ja, kommt einer hier, schön. Und weg war er. Ja, Kumpel. War der Meisterschuss. Die Kiste hab ich getroffen. Maul. Siesta. Aber bumm, immer was besser. Wenn nicht der Silent Assassin. Meiten haut er nicht hin. Bumm, Pfeile her. Wobei, bleib beim Bogen. Der war wohl lieber, gell? Bei auf Klettern, warum? Du, Robert. Herzlich willkommen im Silo der Zukunft, wo all Ihre Festungsträume wahr werden. Ich bin drin, Doc. Für eine Zuchtstation steht hier aber viel Technik rum. Das ist mehr als eine Zuchtstation. Hier baut Sloan die Hirnschirme. Eine Zuchtstation für was? Solange Sie diese Hirnschirme tragen, greifen Sie seine Cybersoldaten nicht an. Für Blutdrachen? Das werde ich ändern. Zerstören Sie die Räume für die Prototypenkonstruktion. Und wenn Ihnen Drachen mit Hirnschirmen begegnen, schießen Sie auf die Aggressionshemmer hinten auf ihrem Schädel. Das macht sie so aggressiv wie vorher und sie greifen die Cybersoldaten an. Ansonsten reagieren sie nicht auf Cyberherzen oder Feuer. Zerstören Sie die Hirnschirmprototypen. Okay, Cyborgs. Wollt meine Argumente hören? Drunten zwei. Dort zwei. Und? Ja, der Musterschüler. Der marschiert um. Jawohl. Damit der Shuriken. Aber die Kacke Thompson wieder. Ruf deinen Sani, dann kann ich den auch töten. Eilexpress ins Leichenschauhaus. Einen Sani. Der braucht en Bestatter. Oha. Augen auf. Haxen ab, tät ich sagen. Do is immer der Große, kimmt der? Für den war die Bombe. Kuckuck. Bring e bissel rum. Oh, du Depp, luck dir des an. Oder braucht er Granaten, damit er's kapiert? Ja, man, ich kenn des ja aus, oder? Und mal e bissel schüchtern. Sehr fix, wie der bescheuert. Flugdrachen, einzigartige und majestätische Tötungsmaschinen. Idiot. Ja, der Drache. Der tobt doch. Moment, kommt da einer. Oh, bumm. Hey, Big Boy. Da fliegen die Fetzen. Zerschossen. Pass auf, do hammer jetzt, was is denn do? Zerstören Sie den nächsten Hirnschirmprototyp. In den unsicheren Zeiten des Lot den aus, ja? Jo, warum nicht? Sie dieser Fünf-Sterne-Silo mitsamt ihrer Privatarmee vor Radioaktivität und mutierten humanoiden Untergrundkannibalen. Die Augen öffnen. Ich löse das. Aha, ja, natürlich. Hoppala. Bombe vor der Nasen, meistens ungesund. Kimmt der her? Den hinten möcht ich haben. Aber der Bengel is e bissel schüchtern. Nicht nur schüchtern, sondern blind. Brennt der? Und wieder brennt. Der Kolbenbooster. Pass auf, Nummer 2. Schluss damit. Weiter zum nächsten Hirnschirmkonstruktionsraum. Hoppala, do hängen meine Pfeile umenanner. Oh, Gruseltüren. Ja, was is do los? Wer wächst dort? Brennen muss er, hat er gesagt. Dann tanzt er schon. Oh, bumm, der ruft ganz so. Jetzt aber. Ein Großaufgebot. Und er verstand die Sprache der Granate. So, Hubert. Ein bissel zuckt er noch. Aber irgendwann zuckt er nimmer. Do is immer der Ballermann. Krieg ich den? So, die Damen, austanzt. Jetzt weht der andere Wind. Aber 105 Schuss is net viel, gell? Zerstören Sie den letzten Hirnschirm-Prototyp. Prototyp hab ich drei von vier. Missionsziel erreicht. Eindringlinge, Eindringlinge. An das gesamte Personal. Eindringlinge müssen von der Silotür ferngehalten werden, die zur Zuchtstation führt. Das Silo öffnen. Neues Ziel setzen. Bestätigt. Missionsziel: Silotür öffnen. Mein zweiter Beruf is Hausmeister. Net, der Hausmeister kriegt alles auf. Missionsziel erreicht. Auf untere Ebene springen. Nimmst du mich auf den Arm? Sie sind kein Kätzchen, Also, Chefin, sondern eine die Silo is sofort. Tötungsmaschine. Springen Sie. Warum ist das Ding so verflucht langsam? Wo möcht er hin? Do oder was? Aber wieso, wenn ich do spring? Nemm ich do Schaden? Wahrscheinlich, oder? Hätt ich gesagt. Macht nix, aber doch. Er stürzte sich ins Vergnügen. Wie schaut aus, nemm ich Sturzschaden als Cyborg? Hinten, vorne. Flammenwerfer sichern und Blutdrachengelege zerstören. Alarm. Untere Ebene infiltriert. Der Eindringling darf die Zuchtstation nicht erreichen. Sonst könnte er den Flammenwerfer an der Wand auf das Eigelege richten. Bitte nicht Ich glaab, da brauch ich schweres Geschütz. verwenden, damit die Gelege nicht beschädigt werden. Streich das! An alle. Bitte gehen Sie mit scharfer Munition gegen den Eindringling vor. Jetzt gibt's was auf die Eier. Achtung! Die an der Wand montierten Flammenwerfer dürfen nur in Notsituationen von autorisiertem Personal verwendet werden. Sollten Sie nicht sicher sein, ob es ein Notfall ist, dann ist es keiner. Guten Tag. Hey, Sniper Boys. Hat net zum Snipern aufgelegt? Eilexpress ins Leichenschauhaus. Ja, zumindest nimmer. Du Schleitige. Der verdammte Dackel. Und? Die gehört halt dem Dackelclub. Die brauch ich net, du. Das war sehr kopflos von ihm. Wie schaut's denn aus? Habt ihr noch Kugeln? Ja, eine Handvoll Kugeln. Nein. Ja gut, da treff ich schon was auf. Ja, bitte, Flammenwerfer über Flammenwerfer. Jawohl. Und was möchtet ihr? Du hattest da was. Also bitte hier hin. Wie schaut's aus? Markier den Grillmeister. Ich mag mein Ei knusprig. Passt, oder? Oha. Warnung. Feuer regt die Blutdrachen nur an, es verletzt sie nicht. Ja, zerstören. Wie viel? Drei Stück. Komm schon, komm schon. Hier. Ich glaab, da sollt ich rumballern, ha? Oh, Scheiße. Also, bumm, das überleb ich net. Sind das etwa Aliens? Und sie waren mir auf den Fersen. Wundert mich gar nix. Ja, jetzt Drachen. Ja, seid ihr alle brav? Ein Spiegelei kommt sofort. Also, die hat ein Hobby. Pass auf, da hinten, da hinten. Wobei, wenn ich schnell bin. Harte Schale, weicher Kern. Dann sind sie gut. Wer hatte Rührei bestellt? Oh, Baby. Ich bin einzigartig. Also brennen dut gut. Und man sieht wieder. Du geh, Schnauz weg, du. Was aus euch wird, wenn ihr groß seid? Omelette. Missionsziel: Aufzug erreichen und entkommen. Alarm. Sämtliche Eigelege zerstört. Oh Scheiße, im Aufzug. Betäubungssysteme haben Feuer gefangen. Wo ist der Aufzug? Da hinten irgendwo. Selbstzerstörungsprotokoll eingeleitet. T minus 30 Minuten. 3, 2, 1. Wie 30 Minuten? Ja, Aufzug, ich komme. Aber hurtig. Oida, ein heißer Ritt mit dem Drachen. Warum ist der Aufzug so langsam? Wozu soll das gut sein? Dramatische Spannung. Was sagt dann? Geht er nicht? Blutdrache nähert sich. Eine der Mütter. Sie ist verärgert wegen der Sache mit dem Flammenwerfer. Ihnen bleibt keine Zeit, den minimalen Sicherheitsabstand zu erreichen. Überleben. Guter Plan. Kommt dir das nicht bekannt vor? Halt, Mann, ich hol dei. Geh mir. Der fix. Hey, gut getroffen. Meine Empfehlung: Benutzen Sie das Geschoss. Hab ich Minen? Nein. Was? Aber hallo. Das Feuer unterm Arsch. Der taugt ihm. Moment, Kumpel, bitte noch tanken. Da kann ich wieder grillen. Aber die macht die Schaden, gell? Wollt ihr ballern? Ich hab die ganze Zeit lang bin. Oida. Runde Gas geben. Wir checken aus. Missionsziel erreicht. Countdown hat begonnen. Gute Brille, BC. Sloans Projekt, der amphibische Hai-Quallen-Hybrid-Angriffstitan, hat den Brückenausgang zerstört. Sie müssen mit einem Fahrzeug über den Abgrund springen. Für Cyborgs, Autobahn. Über den Hai springen. Wir präsentieren BC. Ein Date mit Dr. Darling. Oh Gott, wie wo? Wie ein besoffener Terminator. Sayonara, Sushi! Yeehaw! Missionsziel erreicht. Ich habe alles durch mein Fernrohr beobachtet. Das war unglaublich. Nein, Doc. Bilder von weinenden Clowns und Hunden, die Poker spielen. Das ist unglaublich. Aber das? Nur ein Job. Aber Chefin, was unglaublicher is, wir legen eine Pause ein. Denn wir reden nicht mit Psychos. Bei der Pause mach ich da rum irgendwo. Bei der Garnison. Wo is die nächste Garnison? Wobei, wart einmal. Da fliegen wir mal. Aber das heben wir noch auf. Damit ich beim nächsten Mal gleich wieder einsatzbereit bin. Weil einen Panzer brauch ich. Drei Spritzen. Du, wart einmal. Brauch den Flammenwerfer noch, wobei, den probieren wir aus. Hör mir auf, du. Und Rabatt krieg ich. 20 Prozent. Respekt. Okay, Leute, dann würd ich sagen, beim nächsten Mal machen wir dann wieder Cyborgs Colt. Bis dann und Servus.